Einen wunderschönen Start in das Wochenende. Hier ist wieder dein Markus aus Alanya. Und wie du siehst, wir sind nicht direkt in der Stadt, nein, sondern wir sind heute ein bisschen außerhalb gefahren Richtung Dimchai. Und ich möchte hier euch heute einen weiteren Ort vorstellen, wo ihr euch für ein paar Stunden schön in eurem Sommerurlaub oder auch vielleicht mal für zwischendurch einfach mal aufhalten könnt. Ich hatte ja letztens von ganz oben vom Dimchai quasi gefilmt, vom Picknick Göll heißt das, glaube ich. Und das war schon sehr interessant. Das Feedback war echt groß. Und vielleicht kennst du aber auch diesen Ort hier, denn der ist auch relativ bekannt. Und das Besondere hier am Dimchai finde ich persönlich einfach, dass das Dimchai-Wasser wirklich krass erfrischend ist. Also es ist wirklich richtig kalt und also dementsprechend ist für Abkühlung gesorgt. Und du kannst hier auch alles nutzen und bist dann nur für deinen Verzehr quasi zuständig. Aber rutschen beziehungsweise auch den Pool kannst du alles nutzen. Ich komme jetzt gerade vom Dimchai, ich bin da gerade reingesprungen. Die haben auch so einen 3-4 Meter Turm. Bin ich reingesprungen. Das ist immer so ein bisschen Überwindung auch für mich, aber letztendlich einfach nicht lange denken, rein damit und dann passt das. Aber wirklich krass, es ist richtig kalt das Wasser, das Dimchai-Wasser, und da muss man dann relativ schnell wieder raus. Aber das überlebt man schon. Dafür umso schöner natürlich, wenn man dann in den Pool reingeht, weil dann ist es natürlich wieder wärmer das Ganze. Ich drehe jetzt gleich mal die Kamera, ist auch ein bisschen was los hier und dementsprechend könnt ihr euch das mal anschauen. Let's go! Also wenn man diese Straße jetzt hier runterfährt, man kommt von der anderen Richtung, fährt man am Dimchai entlang und es kommen dann immer wieder zwischendurch so verschiedene Lokalitäten, wo man dann hier rutschen kann, essen kann und mehr. Eine gute Zeit verbringen kann mit der Familie. Kannst du gerne mal reinschreiben, ob du auch hier schon mal warst. Und natürlich wird hier auch gearbeitet. Und hier aber dann im Dimchai Panorama Picknick geht es dann hier rein. Da haben wir auch einen Mensch, der winkt natürlich die Menschen hier rein. Und die überlegen sich das jetzt, ob sie hier reinfahren können. Ich denke schon. Also richtig cool das ganze Panorama Picknick. Und hier unten in der Senke ist das dann, also wirklich so zwischen den Hügeln sozusagen. Also das ist schon wirklich ganz cool, finde ich persönlich. Und hier hast du nochmal so Strebergärten. Ich weiß gar nicht, vielleicht kann man die sogar mieten oder so. Ist auch ganz cool. Und kannst hier eine gute Zeit verbringen. Und dementsprechend zeige ich euch mal ein bisschen was hier. Das ist schon wirklich sehr krass. Das kommt jetzt gar nicht so rüber mit der Kamera, aber diese kleinen Berge, die sind schon echt groß, schon echt beeindruckend. Und wenn man jetzt in diese Richtung weiterfährt, kommt eben der Staudamm. Und da muss ich echt mal noch mal hin für euch filmen, das zeigen, wirklich krass. Genau, und dann kann man hier runtergehen und du hast hier die Möglichkeit dann im Schatten auch deinen Wagen zu parken. Hier unten kann auch noch mal für ein kleines Handgeld quasi gewaschen werden. Letztens waren wir hier, sind wir von der anderen Seite rein, aber das ist so ein kleiner Geheimgang hier, sage ich mal. Den kennen auch nicht alle und dementsprechend findet man hier auf jeden Fall immer einen Parkplatz. Und Familien sind hier, sie essen, sie genießen ihre Zeit mit der Familie. Viele Urlauber sind auch hier, aber auch viele Einheimische. Und dementsprechend denke ich, ist das sehr, sehr angenehm, sehr cool. Wir haben jetzt Mitte August, das ist jetzt der Höchstpunkt der Temperaturen in der Regel und dementsprechend ist so eine gewisse Abkühlung auch schon auf jeden Fall ganz, ganz wichtig. Denn man darf es einfach nicht vergessen und gerade Menschen, die im Urlaub sind, die denken immer, oh, wenn ich jetzt 2 Wochen im Urlaub war, es ist voll langweilig hier, was soll ich denn den ganzen Tag machen? Und ich muss sagen, ganz ehrlich, wenn du im Urlaub hier bist und du wirklich auch nichts zu tun hast, dann wird dir die Decke auf den Kopf irgendwann fallen, weil du einfach nichts zu tun hast. Du schaltest ab. Das ist aber auch das, was im Urlaub gemacht werden soll. Du solltest abschalten, du solltest dich entspannen können. Und das ist natürlich dann irgendwann, nach 2 Wochen, nach 3 Wochen oder bei anderen vielleicht erst nach 4 Wochen, wirklich erst, dann kommt der Hammer, dann kommt die Langeweile. Und vor allen Dingen findet man dann auch wieder so gewisse Fehler oder man findet auch so ein gewisse, ja, so was einem auffällt, was vielleicht nicht so cool ist. Was unter anderem zum Beispiel ist, dass wenn du gezwungen bist sozusagen in der Hitze zu bleiben, dann hast du natürlich wirklich ein Problem. Also von der Hitze weg zu sein sozusagen. Weil die Hitze, die kann einen auch wirklich
fertig machen. Und dementsprechend ist das schon auf jeden Fall ganz, ganz wichtig, auch eine gewisse Flexibilität, Mobilität zu haben. Und aber nicht nur in der Hitze zu sein, sondern eben auch einen gewissen Abwechslung zu haben, dass du dir auch mal was anderes gönnen kannst. Deswegen machen ja Menschen auch Urlaub, einen Tapetenwechsel oder so wie wir. Wir leben hier in Alanya und ganz klar, ich bin so froh, ich habe es schon so oft gesagt, wenn ich nichts zu tun hätte, dann wäre das wirklich irgendwann sehr eintönig, sehr langweilig. Weil Alanya ist ja jetzt auch keine Millionenstadt und dementsprechend im Sommer geht dann tagsüber sowieso nicht viel. Alle sind zu Hause bzw. unter klimatischen Bedingungen oder sind eben auch arbeiten natürlich, teilweise auch unter ganz brisanten Bedingungen in der Hitze, also gerade die auf dem Bau sind und so. Also wirklich Hut ab, Respekt, das ist echt heftig und dementsprechend ist so eine Abkühlung aber dann auch für diese Menschen und eine Abwechslung ganz, ganz wichtig. Und du kannst gerne mal reinschreiben, was du dazu sagst, wie du deine Erfahrungen hier vielleicht an einem Dimchai gemacht hast oder auch wenn du zu lange an einem Ort gewesen bist, vielleicht auch gelebt hast, was ist dir aufgefallen nach gewissen Zeiten, was ist dir auch vielleicht negativ aufgefallen, was dich dann dazu bewegt hat, dass du das Land oder auch wieder froh warst, das Urlaubsland in dem Fall, wieder relativ schnell zu verlassen. Ja? Dann bin ich sehr gespannt, da gibt es einfach unterschiedliche Meinungen darüber. Und dementsprechend ist es natürlich cool, wenn man flexibel sein kann und einfach mal von A nach B fahren kann, sich ein bisschen umschauen kann und vor allen Dingen auch dann die Kinder, wenn die dabei sind, wenn du welche hast, dass die natürlich auch auf ihre Kosten sozusagen kommen, weil gelangweilte Kinder gefühlt sehe ich relativ oft, gerade bei den ausländischen Kindern, die natürlich ausgewandert sind und dementsprechend auch nicht von Anfang an diesen Freundeskreis mit der Schule aufgebaut haben. Das kommt halt im Laufe der Zeit erst und vor allen Dingen auch dann nur mehr oder weniger, wenn du dich auch eingliederst, integrierst, gerade natürlich was Schule angeht. Viele machen aber auch Online-Schule und dementsprechend hast du nicht diesen sozialen Kontakt. Und dann, wenn die Kinder natürlich nur zu Hause hocken, vielleicht viel vorm Fernseher, viel vor der Playsee, viel vor dem Handy sitzen, dann kann das wirklich zu Depressionen und mehr führen. Und dementsprechend kann ich da nur an jeden einzelnen Elternteil appellieren. Nehmt das nicht zu locker, es ist ganz, ganz heftig, auch bei uns ganz klar und ehrlich. Ist auch nicht immer alles so rosig. Auch wir müssen mit unseren Kindern sprechen, die ja keine Kinder mehr sind, das sind junge Erwachsene. Jetzt mit 15 und fast 14 geht es einfach in eine gewisse Richtung, die einfach zeigt, was in dieser Welt auch abgeht. Ja? Es ist alles gefühlt so, man könnte meinen mit Absicht, diese ganzen Shorts, diese ganzen Reels und diese ganze Ablenkung sozusagen auch für die Kinder, das ist wirklich heftig. Und so schnell kann dann ein Leben auch vorbeigehen, wenn man dann nur sozusagen vorm Handy hockt. Ja? Also das ist wirklich ganz gut zu überlegen. Vielleicht richtet man da auch Zeiten ein oder man schaltet das Internet einfach abends dann auch aus, wenn man zu schlafen geht. Und dementsprechend, denke ich mal, ist das eine gute Sache. Und ich freue mich da auf jeden Fall auf dein Feedback, auf deine Erfahrungen, ob du so ein bisschen meine Gedanken mitteilen kannst. Lass gerne auf jeden Fall deine Meinung dazu da. Und ich freue mich auf jeden Fall, wenn du dir das Video angeschaut hast. Lass einen Daumen nach oben da, lass deine Meinung da und teile auch gerne den Kanal. Ich freue mich da auf weiteres Feedback und auf die nächsten Videos. Dementsprechend, ich gehe jetzt erstmal mich abkühlen. Ich stand jetzt lang genug in der Sonne und freue mich, dass du dabei warst. Dementsprechend, beste Grüße aus dem Dimchai hier. Euer Markus. Hier eine kleine Erinnerung, eine kleine Neuigkeit, in dem Fall für dich. Du kannst diesen Kanal, mich persönlich direkt auch unterstützen, damit ich weiter auch schöne weitere Videos machen kann, indem du Mitglied wirst von diesem Kanal. Es gibt 3 verschiedene Stufen. Stufe 1, Stufe 2 und Stufe 3, wobei die Stufe 3 natürlich nur für die ultimativen Fans und ultimativen Mitglieder sind, die aber auch natürlich einen gewissen extrem großen Vorteil haben möchten, die nämlich mit mir persönlich auch unter anderem regelmäßig oder auch vielleicht auch nur einmalig, weil es ist jederzeit kündbar, einen Video-Live-Call zu machen, beziehungsweise auch ein Live-Telefonat. Die Abkürzung, wenn es zum Thema Auswandern geht in die Türkei, wie oder was ich dir empfehlen kann, wie man was am besten macht,
bevor du dich auf die Reise begibst, selber tagelang, so wie ich das früher gemacht habe, zu recherchieren, wie, wo, was ist, kannst du dich direkt mit mir in Verbindung setzen und ich beantworte deine Fragen. Das erspart dir sehr viel Zeit und manchmal auch sogar sehr, sehr viel Geld. Aber nicht nur in diesem Bezug zum Auswandern oder auch natürlich zu anderen Themen, die dich brennend interessieren. Und wenn du denkst, ich kann dir dabei helfen, dann lass uns telefonieren. Ich freue mich auf dein Feedback und freue mich, mit dir auch in Kontakt zu sein.